Trink nicht so viel Kaffee, nicht für Kinder ist der Türkentrank. Sei doch kein Muselmann, der es nicht lassen kann. Was bist denn du für eine? Ich bin Schweizer. Ich bin keine Schweizerin. Je suis pas suisse. Ich bin keine Schweizerin. Ich bin Tunesierin. Ich bin so halb, halb. Ich bin in der Schweiz geboren. Ich bin ein Wir sind alle Ausländer, aber wir reden Schweizerdeutsch. Woher sind denn die Leute gekommen? Warum bist du da gekommen? Elle est gentille, ta question, mais je la trouve pas très normale, toi. Geh doch noch jemand anders wohnen, wo es schwarze Leute hat wenigstens. Es hat einfach zu Unstimmigkeiten geführt. Die Lebensart zwischen zwei Kulturen, sie ist schwierig, aber für mich ist sie die Lebensform der Zukunft. Wo du aufwachst, das gibt dir das Gefühl Heimat. Zürich stellt niemand in Frage, ob ich Schweizer bin. Ich muss aber noch auf Baden gehen. Das musst du rausschneiden.